Musik Yo, Diggerfoo live am Mikro, back in business, wieder bei MV3, diesmal aber mit Killstreaks, ich gehe hier nicht auf die Mauer ab, hab auch einen Abonnenten hier dabei, mal gucken was wir hier reißen können, let's go! Na, kommt ihr immer noch gelangt, ich kenn euch! Stopp! So, jetzt müssen die eigentlich hier hinten spawnen Eigentlich Hm Ist doch gay Ast rein Ah, trau ich mich davor, ich würde, oh Das war risky, ey Oh, das war echt knapp Ah, ich hab's geschafft Schnell mal hier hinlegen Sauber, gleich zwei Stück Hä, wo ist der hin? Und da haben wir auch schon den Rhyper, perfekt Versteck dich doch nicht so Jaaa, ey Ich hasse die Leute unter... ja Wo sind die alle? Hilfe! Er ist nur einer auf dem Radar zu sehen, richtig geil eben Jaaa, komm, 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 komm Sauber Wenigstens die Pay Blow, komm Ach, ich hab die Ace mit dabei War auch gut Mann, das ist doch kacke, ey Oder sind die alle rausgegangen? Nee, die sind alle drin Die haben alle Blind Eye, oder wie das nochmal hier hieß, ey Fuck, ey Ey, wie die sich da drin verstecken, ey Kommt doch raus! Oh, Triple Kill Na? Bisschen hakelig Das ganze Ah, komm ich da rein Nee, warte Der versteckt sich immer noch da drunter Ey, hallo, ey Das... Ostern ist vorbei, Jungs Äh, hat mich einer gekillt, oder? Ah, ich hab mich bestimmt selber gekillt Ah, scheiß drauf Okay, zweite Runde Oh Gott, mein Aim Oh, ah, das sind ja meine Leute Hahaha, auch geil Oh, die kommen bestimmt jetzt hier wieder Ja Oh, oh, der hat den Granatwerfer dabei Oh, das war echt... Das war echt knapp Fuck, fuck, fuck Wo soll ich jetzt hin? Einfach durch die Mitte Durch die goldene Mitte Mhm, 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 mhm Mal gucken, ob wir wieder zwei treffen Ah, fuck, man Wusste, ich seh den nicht Da ist die zweite Runde Mhm, diesmal legen wir uns mal hier hinten hin Äh, schon wieder alle Unter dem Dach da Ist doch zum Kotzen Ey, es ist so nervig, Mann Na, endlich Genau Genau Immer schön rauskommen Genau, brav Perfekt, da ist die AC Äh, es läuft doch Genau Pro Schuss immer ein Kill So hab ich's gern Äh, ich hasse es Hallo Äh Guck mal, wie sie sich da verstecken, ey Okay, ich würd mich auch verstecken, aber Ich will doch meine Killstreaks hier ausführen, Mann Tö Ihr seid so gay Ey, der will mich killen Ja, jetzt hat er mich Super, klasse Hast du richtig toll hingekriegt, Alter Jetzt sind sie alle raus, wa Ne, immer noch nicht, ey Ich versteh das einfach nicht Schaffen wir noch eine dritte Runde? Stimmt Ey, das war jetzt so schwul, wie die sich alle versteckt haben Ja Als hätten sie nichts besseres zu tun, weil Noch eine? Ja Ja Alter Schwede Gefährlich, gefährlich, was ich hier mache Ja, der hat mich Der croucht hier durch die Gegend, ey Fick dich, Mann Ich hätte die dritte Runde geschafft 100 pro Ja Geil Jetzt verkack ich sie Ja Habt ihr da hinten jetzt aufgeräumt? Nein, noch nicht ganz Ja Ja, jetzt Hallo, ey Ey, komm, Mann Das ist jetzt scheiße Das war taktisch unklever Hallo, wie viel Wie viel hat der in seinem Magazin drin, bitte? Oh Gott, ey Oh Gott, ey, mein Aim Der ist so rusty, ey Oh, wo ist der hin? Ah Oh, du Schön mit Deadman's Hand, du kleine, miese Ratte, Alter Lass er sich nicht schämt, Mann Wie oft muss man da sterben? 20 Mal erst mal? Ey, das ist doch kacke, Grüner, Mann Geh doch da nicht einfach raus und lass dich töten, Mann Ich hab mich auf dich verlassen, Grüner Jetzt geht's vor die Runde des Scheißspiels Ja, da ist wenigstens noch der Predator nochmal Komm Geht doch Patsch, da gibt's noch ne schöne Backpfeife Na Vor allem irgendwo ne Granate hinschnell 46,8 Geht doch Jo, das war's von mir, Digga Fu out Bis zum nächsten Mal Keuch Geht doch 5,46 ider Also das war's von Ehren Dramatische Vielen Dank.